So, herzlich willkommen zum Coiffeur zum kleinen Riesen. Ich bin der Römel, grüß dich, Frau Hugentobler. Ich muss schnell heute schauen, was ihr eigentlich genau wollt von mir heute. Also, ihr wollt die Augenbrauen, wollt ihr schwarz. Da hier auch schwarz. Ja, heute schnell ein bisschen drehen, excusez. Hier oben wollt ihr pink. Also. Schneiden muss ich euch nicht, wenn ich das einmal wollt ihr auf der Seite wollt ihr ein bisschen, he? Sehe ich das richtig? Also, das könnte noch ein bisschen schwierig werden, he? Aber ich gebe mein Bestes. Schau da, der Herr Brunschwiler hockt da wieder mal bei mir. Herr Brunschwiler, wie geht's euch? Hä? Alles klar? Also, was wollen wir denn heute? Ah, der wird da völliger Wechsel, hä? Da, schnell, warte mal. Oh, da muss ich euch ein paar Haare ankleben, so wie das aussieht, hä? Ah, ihr seid fertig mit der Gang in diesem Fall. Aha. Raus aus der Gang und ab in die Disco, oder wie sieht das aus? Also, wir nehmen euch jetzt zuerst mal das Brülli ab, hä? Ja, das nehme ich. Oh. Ja, hoppla, jetzt ist sie weg. Also, Herr Brunschwiler, wir machen zuerst grad schnell den Bart, hä? Den braucht ihr nicht da. Einfach ruhig bleiben. So. Ein bisschen rauf. Ja. Hebt ein bisschen den Ring auf, Herr Brunschwiler. Das schlitzt euch die Kehlen auf. Ah, kommt aber da ein bisschen. Ja, Gott verdammt, muss ich euch da Zeug ankleben, das gibt's ja nicht. Oh, Schnauz wollt ihr auch noch? Das wird dann schwierig dort, das weiss ich dann nicht, ob ich das kann. He? Herr Brunschwiler. Also, wir tun zuerst schnell heute ein bisschen schneiden auf der Seite, gell? Das ist echt das, 2 mm, ich weiss nicht. Also, ich bin eigentlich sonst kein Coiffeur, oder? Es geht ein bisschen hure kurz, he? Oder was meint ihr? Ich probiere einen schönen Übergang zu machen, aber wie gesagt, das ist eigentlich nicht mein Job, oder? Ich bin Kollege hat mir angerufen. Aber du, das ist die nervöse Musik. Das kann ich nicht mal wechseln. Gar nicht gut. So, ich schnell den Kopf rauf. Der hat aber noch schöne Haare, muss ich sagen. Ja, ich sehe es jetzt eben auf diesen Fotos, die ihr mir gegeben habt, sehe ich das nicht so gut, wie ihr den Scheiß wollt, oder? Ja, viel zu kurz. Ja, lasst Frau Hugentobler, ihr müsst auch dann nachher noch zum anderen Coiffeur. Das ist noch schwierig. Nach oben wollt, da hier wollt ihr auch kurz, oder? Hallo? Nein, die Musik, das geht gar nicht. Excuse, ich muss da. Da, Frau Hugentobler, da sind wir wieder. Excuse, ja, halt schnell müssen die Musik abschalten, das hat mich ziemlich nervös gemacht. Jetzt müssen wir halt noch schnell einmal von vorne anfangen, gell? Es wird einfach schwierig bei euch, ich muss sagen. Einfach schade, dass ihr noch keinen richtigen Coiffeur könnt leisten könnt. So, ah, Augen zu, excuse, ja, vergessen zu sagen. Ich könnte doch ein bisschen selber ein bisschen studieren. Habt ihr Angst vor dem Altwerden, oder wieso soll ich euch das alles grau machen schon? Ja, ich habe früher mal Graffitis gemacht, wegen dem kenne ich das ein bisschen mit der Spraydose. Das hat ja... Nein, heutzutage sind das alle Coiffeure. Wir machen nur noch mit Spraydosen, das geht am besten. Jetzt hier das Eckeli wollt ihr noch gelb, he? Mal, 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 ich denke, das sieht wunderschön aus. Ja, das sieht noch so. Herr Hugentobler, ihr müsst jetzt, Herr Meier, excuse, ihr müsst jetzt da ein bisschen gegen rauf schauen, bitte. Ja, genau. Oh, ich noch ein bisschen. Nein, wir sind noch nicht ganz fertig. Ich muss noch etwas ausbessern. Nochmal. Oh, leck Bobby, die sicher fliegen. Also, Herr Meier. Da müssen wir auch noch ein bisschen frisieren da. Ja. So. Wie gesagt, ihr könnt nicht in den Spiegel schauen, hier geht's bei mir nicht. Ihr könnt daheim schauen, sonst läutet ihr einmal an, gell? Merci, Herr Meier. Oh, verreckt. Ja, nein, das ist nichts. Geht wieder. Ja, das tut mir leid, ich habe etwas probiert. Aber... Also, Herr Brunschwiler, müsst ihr schnell ein bisschen still haben. So. Ja, etwas so, hä? Oh. Also, Herr Brunschwiler, der Schnauz wäre da. Dann müssen wir den schnell ein bisschen färben. Blond, hä? Augen zu bitte, ja. Ja, wenn wir schon dran sind, machen wir das auch grad. Nein, das ist nicht schlecht. Ja, Herr Brunschwiler, wenn ich darf ehrlich sein, das sieht richtig scheiße aus. Machen wir da grad alles voll. So. Schnell Disco mähnen. Ja. Habt ihr Festen, hä? Herr Chong, wie geht's euch? Habt ihr immer noch das China-Restaurant? Schon, hä? Was gut dort? Nein, ich bin schon lange nicht mehr dort gewesen, weil das letzte Mal habe ich mir Lebensmittelvergiftung. Ja, bei euch. Das war nicht so lustig gewesen. Oh, da der Rüdu. Hey Rüdu, wie geht's dir? Und schon wieder mal zu mir. Oh, hast du einen Unfall gehabt, oder was ist da passiert? Hey, Landonner, wenn du heim siehst mit Rüdu. So. Jetzt das Ganze noch blond färben, hä? Kann ich da einfach voll drüber? Habt ihr eh alles blond. Jetzt wollt ihr noch das Brülli, habe ich gesehen, hä? So eine richtige Disco-Brille. Oh nein, nicht die. Das da schon ändert. Die da. So, seid ihr zufrieden? Ciao Claudia, wie geht's dir? Hä, schon lange nicht bei mir gewesen? Hast du ein neues Handy? Zeig mal. Na, da spielst du auch das gleiche Spiel wie ich grad, hä? Ja. Eben, was machen wir heute, Claudia? Oh, verreckt. Du willst dir grad ein bisschen etwas, hä? Willst du zum Punk werden? Was ist los mit dir? Hä? Geht's dir nicht gut? Ja, also Claudia, was hast du da für eine Frisur? Habe ich das gemacht? Nicht etwa, hä? Wir müssen da ein bisschen Haare ankleben überall und dann tun wir den wieder schneiden, hä? Entschuldigung, Sie lachen, es sieht gerade ein bisschen scheisse aus. Das wäre auch schön, so, hä? Ja, was sind das? 5 Millimeter. Jetzt sind 15 Millimeter schneiden. Oh, das könnte schwierig werden, Claudia. Wie sieht das mit 5 Millimeter aus? Ah nein, das kann gut sein. Und dann mache ich dir noch so einen Punk-Glädel. Ich habe noch nie etwas geflickt. Ich muss das jetzt grad schnell probieren. Die Wuchsmittel, genau, ja. Dünne Linie. Oh, jetzt sind die Scheiben gerade ein bisschen weit gekommen, hä? Nein, ich tue dir schnell. Uiuiui. Das ist gut, da hat er gerade ein Regendach. Also Claudia, bist du bereit? Ja, ich glaube, wir machen das grad mit dem. Jetzt musst du dich einfach still haben, hä? Oh, ja, jetzt habe ich dort die Augenbrauen verwünscht. Scheisse. Ja, die müssen wir dann noch einmal neu machen. Dann schau, wie das von hinten aussieht. So. Mhm. Ohr runter. Oh. Mhm. Also jetzt das ganze braun färben, hä? Nein. Das da. Ja. So, Claudia. Das wär's, glaub. Ah nein, Brille willst du noch, so eine hure komische. Da. Also viel Glück auf deinem Lebensweg, hä? Was auch immer das ist. Also Rüdu. Deine Augenbrauen sind wieder gut, die sind einfach noch grad ein bisschen lang geworden. 5 mm, hä? Das ist immer noch recht viel. Oh. Scheisse, Rüd, jetzt habe ich dich gefunden. Ah, du willst eh glatzen, ja, das spielt ja keine Rolle. Du schnell das grob abrasieren und dann gehe ich dann noch fein drüber, hä? So. Machen wir ein schönes Glätzeli, hä? Ja, Rüd, du. Ich kann schon lachen, du. Ja, ist hure schön. Tipptopp. Herr John, ich sehe auf eurem Foto nicht ganz, wie ihr die Augenbrauen wollt, ob ich die muss färben. Ein bisschen färben, also. Jetzt wollt ihr die Haare blau, ja, und dann so mit zwei braunen Gegenstreifen oben drauf. Mal, das ist wunderschön. Mal, würde ich auch machen, tipptopp. Nachher jetzt schnell alles blau, hä? Hallo. Ja, jetzt tut nicht jammern, das machen wir dann auch schon wieder braun. Den Gegenstreifen oben durch machen. Mhm. Irgend so etwas, hä? Was sagt der da? Also, ich muss schnell heute einmal probieren. Ich weiss grad nicht, ob das die Farbe ist, ehrlich gesagt. No, das ist das, ja. Das sieht scheisse aus. Ja. Etwas in dieser Währung, hä? Ich tue die Augenbrauen schnell flicken. Dann ist man ein bisschen vom Blau drin drum. So, Herr John, jetzt wollt ihr noch das Brülli, hä? Ja, verreckt das ich. Die da. Mal, die hat jetzt so rausgelesen für euch. Die ist super. Also, Herr John, wir wären fertig. Oh, bist du. Oh, das war auch eine Frau gewesen, Gottverdammt. Der Bart, willst du wie? Okay, das ist nicht so recht. Hallo. Hm. Wie viel sind echt 15 Millimeter? Ja, das ist lang. 5 Millimeter, ist das gut? Muss man das heute schnell einmal genauer anschauen. Die Augenbrauen lassen wir, gell? Jetzt wollt ihr hier auf der Seite wollt ihr alles abrasieren. He? Da machen wir gleich Glattrasur mit dem Tötermesser. Dann oben auch nichts schneiden. Einfach färben. He? Sehe ich das richtig? Gut, Herr John. Lasst wir probieren es. He? Wir tun euch jetzt schnell die Seite schneiden. Muss ich aufpassen, dass ich euch die Augenbrauen nicht... Oh, ja, jetzt habe ich schon ein bisschen verwünscht. So. Und sonst läuft's beim Restaurant. Ja. Ja. Viele Beschwerden habt ihr. Immer vom Gleichen, oder wie? Aha, ja, da bin ich es gewesen. Ja, viel geschrieben bei euch, weil ich eben Lebensmittelvergiftung habe bekommen. Ja, da muss man das sagen, oder? Ich bin einfach nur ehrlich gewesen. Ah, John. Ja, so einen modernen Coiffeur, wenn es nicht zu klein, wenn es zu dünn ist, weißt, also zu kurz ist, kann ich immer noch ein bisschen etwas anmachen wieder. 10:10 schon. Müssen wir schnell ein bisschen pressieren, Rüdu, du ja dann noch mehr. Warte jetzt mal. Ja, das war zu viel gewesen. Ja, wir müssen schnell heute alles wegmachen. Alles 5 Millimeter, und dann kannst du dann noch sagen, ob es gut ist oder nicht, gell? Ja. So, Rüdu. Es ist ein bisschen kürzer, als du gewohnt hast wollen. Was machen wir jetzt? Oh, ich sehe gerade, ja, der doch ein bisschen Augenbrauen abrasiert. Muss auch ein bisschen ankleben. Oh, Scheiße. Dann hat er wieder Haare angeklebt, sorry. Jetzt hast du einfach alles 5 Millimeter. Augenbrauen, Bart, die Augen kann er schon 5 mm machen. Das ist nicht schlecht. Hä? Sag, wenn es der Sturm wird, gell? Ja, da haben wir Freude. Was, 3 Sterne? Ich sehe einfach nicht so recht, was ich euch hinten genau muss schneiden muss. Da hätte mir einfach auch ein anständiges Foto geben können. Dann hätte ich es ein bisschen besser gesehen. Halt einfach, da seid ihr einfach selber die schuld. He? Das 5 mm machen, ist das gut? Also ich nehme jetzt das aus Ja. So. Uiuiui. Der hat aber eine rechte Mähne, he, muss ich sagen. Wer hat euch die Frisur ausgesucht? Habt ihr euch das selber ausgedacht? Schon? Ja. Respekt, he. Ich kann jetzt nicht reden, ich muss mich da konzentrieren. Wisst ihr, ich bin eigentlich schon an der Bar, aber ja, dort haben sie mich rausgeschossen. Ich war viel im Spital gewesen. Wegen Alkoholvergiftung. Aber hier müsst ihr keine Angst haben. Ausser der scheiß Frisur gibt's hier nichts Schlimmes. Oh. Entschuldigung. Ja, es tut nicht so blöd. Moment schnell. Schnell, ja. Ja. Oh. Ja, die Ohren putzen solltet ihr mal.